Guck mal, wie geil. Der nette Frank, kalt, bester, schön furztrocken. Da muss ich mich versprechen, dass ich den Umhau nicht mehr mache. Ah, hier. Guck mal, wie süß. War das am Baum dran, oder wie? Ja. Guck mal, was ein süßes Maskottchen. Ich hab noch gedacht, ich hole auf jeden Fall noch trockenes Holz, falls ich aber ich habe nichts mehr gemacht seit der letzten Aufnahme. Gerade noch ein paar Bengel, so wenig drauf. Aber nicht mehr groß reingefettet, weil war ja auch nichts mehr da. Aber ich habe hier noch schöne trockene. Also normal. Oh, sorry. Normal nimmst du dann, weißt du, die schöne trockene. Ja, jetzt, so machst du es halt nicht, wenn. Aber, weißt du, die Fette ist so. Die Fette ist so danach. Ohne. So, also falls jetzt es zu feucht gewesen wäre, weißt du? Also. Und jetzt sind wir fast auf der sicheren Seite. Der Frank sagt, unten ist noch mal so einer. Ja. Sagt, also, da müsste man denn. Aber irgendwie macht der mich noch an. Wie lange werden wir dem aufbleiben heute Nacht? Was haben wir jetzt? Viertel vor 5. Jetzt haben wir krass, erst 3/4, und ja. Guck mal, ich sehe gerade, habe mich hier verletzt. Ja, nur leicht. Weil aber halb schon, glaube ich nicht. Ich habe ein neues Blatt drauf, das war die Brotsache. Also, ich glaube, ich nehme jetzt die Säge. Ich will ihn umhauen. Ich habe es eigentlich auch versprochen, dass ich den noch umhaue. Ja, ist 3 angegangen. Wie sagst du? Ist 3 angegangen. Ja, ja. Da, die anziehen, habe ich dir dann nachgelegt. Also es war so leicht feucht schon, das Reisig, aber gleich ein wenig länger das Feuerzeug drunter gekommen und gut war. Also, das wollte jetzt nur so sagen. Also, aber es ist auch da nicht verkehrt, wenn du so trockenes Holz, du merkst, weißt, das ist, wenn oben zu nass ist und unten geht schon, ist so verbrannt, ist gut, wenn du hier noch ein wenig trockenes Ding nachfettest. Also, geil. Ich glaube, ich mache den jetzt. Gell? Also, Frank. Ja, viel Spaß. Dankeschön. See you there. Also guck, das sah vor da hinten auch gar nicht so aus. Deswegen ist der Frank da außen rum, weil hier alles mit kleinen Fichte ist. Gucken, hier ist so ein Ding, da stelle ich euch jetzt ab. War rechts von mir. Der. Oh ja. Aber der wäre mir jetzt zu fett noch. Aber der, im Notfall hält man den auch. Geil. Oh, jetzt, also ich tue jetzt auch nur A sägen, weil da brauche ich Wille. Ich säge jetzt nur A, dann mache ich Stopp und dann ist End. Oder ich mache jetzt gleich Stopp. Ich mache nur das End, weil sonst wäre ja dumm. Ich säge jetzt an und zum Schluss, also bevor er fällt, mache ich wieder an. Also, der Ritsch zieht den Schwanz ein. Weil, wenn du jetzt davor stehst, ist der Dinger ist fast so fett wie das ganze Sägeblatt. Und wäre jetzt auch kein Problem. Dann wird es einem warm oder so. Aber es wäre jetzt, ist Overkill. Und der Frank, wo ich jetzt da war, hat der Frank gerufen. Was ist? Er guckt, glaube ich, gerade. Er gerufen, da unten steht noch mal einer. Der wäre viel passender, also nicht so riesen Ding, weißt? Also, deswegen seht's mir nach, nennt mich was weiß ich, aber ja, es macht keinen Sinn. Und ich bin Connor, ich hab zum Glück nicht diesen scheiß Ehrgeiz, oh, und ich habe auch gelernt, selbst dieses ein Mann, ein Wort, wenn ich was versprochen habe, normal halte ich das und so. Aber es gibt Ausnahmen, da darf man das auch brechen, darf man sagen, nee, ich revidiere das, jetzt bin ich klarer, nein, dieses Wort gilt nicht mehr, weißt du. Und jetzt bei sowas sowieso nicht, da, weißt du, oh, ich muss mir nichts beweisen und euch muss ich auch nichts beweisen. Also, der Frank sagt mir jetzt noch, wo jetzt der andere ist. War und auch nicht gut. Ach, der wo neben dem großen Baum neben was. Hey, der sowas ist. Ach so.
Brauchst du noch mal so ein langes Kette? Komm, da gehen wir zusammen, den holen wir noch zusammen. Ja, so machen wir es. Also, siehst, man muss nichts verzwingen. Und selbst wenn man gesagt hat oder große Röhre gehabt hat, den hau ich noch um. No, I no make. Wie gesagt, es wäre auch ein Witz, das wäre nicht mal eine Kunst, aber es ist unnötig. Also, und warum soll man unnötiges Zeug machen? Geil, wie es brennt. Also, du bliebst dem Schlafsack treu. Als. Oh, geil. Geil. Du nimmst das Sitz als. Also, ja, geil, siehst du, das langt mir. Weil wir haben noch überlegt, ob der. Da übrigens, danke, pass auf, es ist noch auf. Mir nur mal so, ob ich den nehme, aber zum Trocknen ist das ja auch nicht schlecht, wenn der da mal liegt. So ist die Ja. Sitzpad, das auch noch davon. Ne? Ach so, ja, dass ich das morgen nicht vergesse. Also komm, Frank, holen wir noch den Dinger. Wir haben jetzt gerade beide. Hast du jetzt auch leer gemacht? Nein. Ah, du hast noch gleich weg. Das ist so arschkalt. Das ist dann schon, ja. Nimm ich so nahe. Also, ist geil noch, aber ja. So. Guck, der Frank hat nochmal einen geilen entdeckt. Der ist auch, der sieht so mickrig aus, aber der ist noch so hart, also den bringst du nicht umgeworfen. Und jetzt sägt er wegen, dann säg ich wegen und er fällt dann auch so, weißt du? Also das ist eigentlich geil, perfekt. Guck, jetzt sind wir so, wenn man es noch erkennt. So, er hat schon, oh, da, ja, der Frank hat da ein wenig Witter gesagt. Also jetzt noch zur Zeit. Gucke, das nachher so. 1, 2, 3. Nochmal. 1, 2, 3. Also weg. Geil. Geil. Also, und den bringen wir so nie ans Lager. Den sägen wir jetzt halt hier nochmal. Vielleicht noch zweimal, oder? Und dann haben wir auf jeden Fall Ruhe für heute Nacht. Ah, ja. Ja, geil. Sägen. Sägen macht Spaß. Oh, guck mal, wie es da. Oh, guck mal, was für schön. Ja. Selbst der Tod lebt. Das ist der Beweis. Den hat gerade im Boden versenkt. Ja. Genau, warte, wir lupfen jetzt zusammen so hoch auf den und dann können wir sägen. Warte, Frank, nicht allein. Geil. Also, wir sehen das wieder am Lager. Geil. Guck, schön, Sonnenuntergang. Zwar vor dahinter kam gerade ein Schuss. Hier habe ich jetzt gerade das Maskottchen hin, weil ich wollte gerade, ich habe gerade den Arsch genommen, wo es dann gegangen ist, weißt du, und dann habe ich gedacht, oh, unser süßes, wie nennen wir ihn? Bello, oder? Ja. Oder Hasso? Ne, Bello. Ja, der Hund, ja. Bello, oder? Ja, der Bello. Oh ja, der Bello, ja fein. Der gute, der Bello, ja fein, gell? Guck mal, er hat auch immer schön da. Das sieht aus dem Sonnenuntergang. Also, wie geil ist Ich dachte, es wäre ein Bär, aber okay. wo du es erst gesehen hast. Ja. Guck, das ist halt auch das, wie ich vorher schon gesagt habe. Da nimmst du jetzt selbst lange. Wir haben jetzt die zwei. Ihr noch gesehen, wo der Frank da gesägt hat. Dann habe ich nochmal die zwei dünne im Prinzip. Welcher war das der da dann? Ja. Haben wir die zwei dünne haben wir dann hochgeholt. Unten sind jetzt noch die zwei fett. Also da haben wir auch, den haben wir auch noch nicht halbiert. Den könnte man vielleicht auch sogar ohne Säge zu zweit holen und dann hier auch. So, wollen wir mal gucken. Im Prinzip, ja, wird das schon fast lange, oder? Mal sehen. Also, wo wir jetzt H5, oder? Wenn es jetzt Nacht wird, ist sicher 5. Viertel nach. Viertel 6 ist schon, also, ja. Also, und wäre ja dumm jetzt hier säge, weißt du? Das bricht es nachher durch und dann, ja, geil. Also, jetzt wird es gemütlich. Frank hat noch Beule. Jetzt machen wir dann so langsam. Hast du Hunger schon? Langsam schon, ja. Ja. Ja, so langsam. Genau, da mal schön kochen. Schön der Glühwein, der Rumwein, nein, wie heißt Tee. Tee-Rum, der Rumtee. Grog. Grog, sagt man, stimmt. Grog. Ich glaube, in der Piratensprache ist es Grog, gell? Wir machen keinen richtigen Grog. Ich glaube, Grog ist mit Schwarztee. Ah, und was hast du? Kräutertee? Ah, ja.
Ah ja, du, wir sind Ökos, weißt du, wir sind Kretas. Und Bio. Ja. wir sind Bio, In wir, Natura. wir sind Bio-Kretas. Also in, Also nein, wir sind halt echt, wir sind halt naturfreundlich und die Systemmarionette sind umweltfreundlich. Das ist der Unterschied. Seo. Guck, beim Ila, da habe ich jetzt gerade noch gesehen, die Nüsse, die esse ich jetzt eh nicht mehr ganz. Weißt du, weil mir wird wegen der 3 Herdäpfel, mir wird jetzt sicher das Abendessen zu viel. Also da kann ich jetzt auf jeden Fall mal. Gut die Hälfte weg, an einen anderen Platz. Ja, was war das? Ah, da war ich schon, ich glaube oder der Frank, ich glaube sogar ich, habe noch ein paar so echt schon abgebrochen, ja. Guck mal, oh, guck mal, wie ein schöner Sonne. Sehen, ob man das Feuer noch sieht. Was Richtung uns. Ja, da raucht es mir wieder. Frank steht davor. Ja, es raucht gerade mit. Ah, jetzt kommt's. Ja, ist ein bisschen mager, ich bin jetzt auch weit weg. Aber, ja. Egal, ich verdoll jetzt die noch. Und weil für morgen für mich lange locker nur so ein paar. Ich habe jetzt, guck mal, Frühstück, ich habe ja nicht mal, oder Spätstück, ich habe ja nicht mal Ding dabei. Oh. Und jetzt verteile ich morgen, glaube ich, auch noch, weil ich habe die 4 Riegel noch, weißt du? Und ich tue lieber was, weißt, Natürliches. Da lau. Jetzt gehen wir nicht am Ende hier. Ja, ich bin noch gar nicht fertig mit klar Schiff machen, aber jetzt nur mal. Weil mich jetzt gewundert hat, dass das Feuer so schwach ist. Da muss man gerade mal gucken. Ja, nein, es ist einwandfrei. Vollkommen. Hier ist am besten. Guck, und du kannst dann selbst, nachher kannst du, ist ja nicht mal ganz nass, aber dann kannst du, ja, also, nimm eigentlich massig. Sauber, Frank. Ich mache wieder klar Schiff, ich habe nur kleine Runde gemacht, weißt du, kennst du mich ja. Beule, leer. Geil. Guck mal hier, was hier schon überall Trampelpfade sind. So. Oh ja. Und das meine ich, also man sieht ja die Dinger, aber man verdappt halt mit den Füßen. Guck mal. Ja. Also ich gucke immer, dass ich trotzdem noch 8 gibt. Ja, hier ist er. Ja, ich bin gerade am I-Laden. Ich habe gedacht, okay, ich lade jetzt I, was ich jetzt eh nicht mehr brauche. Und ich sage, wie lange der ist. Genau. Das als Andenken kann man noch. Aufhalte hier. Ich habe jetzt gerade gleich wegen mal getrunken. Ich muss mal wegen noch was trinken, weil das ist das erste, was ich getrunken habe. Sonst nur Bier, weißt du? Hier 1 Liter und vorne 1,5 Liter Bier. Und normal trinke ich immer gern Wasser. Weißt du, das erstens wegen verdünnt. Und ja, dann föhnt es auch nicht so. Oder ja, föhnen ist ja geil, aber ja, muss ja auch nicht immer föhnen. So. Also, und dann habe ich vorgehabt, dass ich den. Das sind keine echt, aber irgendwo. Ah doch, hier ist er. Das sind hier vielleicht hochhängen. Ja. Also, weil ich habe jetzt, der ist ja da gestanden, der war schon fast angefroren. Der war schon festgefroren. Ja. Also, ich tue jetzt auch, dass er schön entluftet, durch den Schlafsack schön auspacken. Das Inlay mache ich schon rein. Die tue ich schön ausdinger. Das habe ich mir gedacht, die Akkus ist ja nicht schlecht, wenn die auch ein wenig wärmer haben. Die tue ich dann in den Schlafsack so, dass das so. Das brauche ich nicht mehr, das kann hier. Das ist noch der Rest Hering und Schnür.
Das Säck brauche ich auch nicht mehr. Das Essen brauche ich. Also so. Das ist geil. Und jetzt liebe ich, das riecht jetzt so nah. Ich liebe dann klar Schiff. Dann ist es umso gemütlicher, wenn man dann ja weiß, oh, es ist schön kuschelig. Das nehme ich. Habe ich Düsseldorf, vielleicht brauche ich es vorne. Das, ja, also. Geil. Ja, und dann, ja. Hey, wo habe ich eigentlich den ja, Fisch. Den muss ich auch da rum. Oder Kronk oder wie? Krok? Frank, wie aus? Kronk oder Krok? Der Rum mit Tee. Krok, genau, Krok. Ja, ich bin ganz so Pirat. Piraten wüsste das. Ja, Krok, das ist ja eigentlich bekannt, aber ja. Du, I know can, see you. Guck, da wollte gerade der Rucksack nachhängen. Abbrochen. Also halber Marsch. Aber hier haben wir jetzt gerade hier und der sorgt für eine natürliche Spannung. Weißt du, zwischen hebt einwandfrei und er spannt da runter. Klar, normal ist das ist ja auch nicht so professionell. Ich mache es, weil es das einfachste ist und normal immer klappt. Weißt du, einfach zweimal ringsrum. Aber jetzt so, besser geht nicht. Weißt du, so ist ja schön im Trockenen und ja, das mit. Achso, ja. Ich muss ja das noch machen. See you. Oh, cozy. Wie cozy. Guck, da habe ich noch Dinger abgesägt. Hier trotzdem noch neckermännisch, nochmal warm. Frank jetzt auf dem Schlafsack, gemütlich. Ich wollte gerade zum Frank schon gesagt, der ist doch sicher schon durch. Und so ist es. Das ist gerade. Oh. Ja, dann kannst du selbst die Eschtanne laufen, musst halt gut passen. Das ist gerade gesehen auch. Ja. Und die sind halt schön trocken, weil der aufrecht gestanden ist. Ja. Was war das für ein? War das der erste von dir? Nein, das war der dicke, den wir auch hochschleppen gerade. Ah, das war der, wo du geschleppt hast? Der mittlere Teil, ja. Der untere liegt dann unten. Nee, die zwei unteren haben wir hochgeholt. Die zwei. Ja, der dünnere Teil halt. Genau. Der fette liegt noch unten. Ja, genau, der fette, ja. Einmal. Ja. Also im schlimmsten Fall machen wir echt nochmal runter, dann halbieren wir den nochmal und dann. Aber, oh, ja. Guck mal, so, jetzt sollte ich mal, die sind halt klatschnass. Jetzt merke ich auch, also mir ist jetzt nicht so kalt, aber die Füße sind plätschenass. Ich kann es ja mal demonstrieren. Wie gibt das meine Wechselsocken, weil ich habe trocknet sie. Nein, ich will das lieb, aber ich habe ja zum Glück da auch nicht. Ah ja, guck mal. Plätschnass, das kannst du ausbringen. Guck mal. Ah, gut. Ah ja, Du, ich komme, wenn die nicht echt trocken sind, kann ich sie ja als Reserve mitnehmen. Falls ich nachher echt kalte Füße. Weil Füße ist bei mir das Unproblematischste. Und du wärst komplett trocken. Ja. Ah ja, guck, die sehen auch noch außen voll trocken aus. Guck mal, wie der Frank vorher gesagt hat, waren die nicht vorher hellbraun. Ah ja, du. MFA, gut. Was? Die Nächstoff. Ah nein, ich habe die auch schon lang. Ich nehme die immer wieder, weil ich bin nicht so. Weil sonst sind die gut, weißt du, so im Profil. So, also sind eigentlich gute Schuhe. Die waren nicht mehr teuer, die waren günstig. Kannst jetzt nicht mal sagen, weil das schon, die habe ich sicher schon, was nicht, 8 Jahre? Keine Ahnung. Und weil ich sie halt, ich ziehe die ganz selten an, nur dann bei so einer Tour vielleicht, weißt du. Und die erfüllen ja ihren Zweck, aber sie sind eigentlich nicht. Normal waren
sind für mich besser entweder so Winter-Barfußschuhe oder, weil dieses riese Profil, wer braucht das? Weil, sagen wir die Profil, schau. Ja, okay, ach so, ja, okay. Ja, also das ist halt nochmal, ja, das ist so irgendwie so echt wegen Overkill, also, ja. Du mal gucken, vielleicht so, weißt du, so wasserdichte oder wasserabweisende Winterbarfußschuhe wäre eigentlich für mich perfekt. Weißt du, die, wo mir mal die Lucy gegeben hat, die man ja zurückschickt, die haben dann dort, und das ist cool, die hießen Wildlinge, die waren ja auch nicht mal vegan und sie hat es mir halt geschenkt und dann, ja, habe ich gesagt, ja, und es ist auch, war Bio-Wolle und so, somit ohne die Folter, wo ja an der Schaf oft gemacht wird, aber da ging das so wenig weg und dann, die hatte ich schon, ja, ich hatte sie glaube nur zwei, dreimal an oder mit der Ornetour, also höchstens dreimal. Und da ging aber trotzdem schon das Ding weg. Und dann war es aber trotzdem ein Jahr her und dann habe ich sie immer wieder, ich glaube, angehört, halt zu Lucina. Dann hat sie gesagt, ja, das ist doch Murks, die schicken wir zurück oder so. Und Wildling hat die ohne Anstand, die zurückgenommen. Also, ja, muss man sagen, gut Service. Also, genug gelabert. Hast du schon, ich habe jetzt hier mit Kochutensilien. Ja, irgendwie habe ich Hunger, aber irgendwie auch nicht. Also, halt schon, aber irgendwie habe ich glaube, das ist mir fast zu viel. Was hast du dabei? Kässpätzle. Kässpätzle. Nur Kässpätzle. Nur Kässpätzle. Ja. Ja, das weil, guck mal, allein der Pack lange, dann habe ich noch die Herdäpfel und ja. Ja, ich habe jetzt schon Hunger, muss man schon. Ich muss jetzt erstmal was trinken. Also, ich filme dann, wenn wir essen. Der Frank sagt noch, an das habe ich gar nicht gedacht und genau so ist es aber. Wenn ich die Dusse stau lasse, sind die morgen bockelhart. Weil, wenn wir verwachen, selbst um Ding ist es sicher noch -7, -8 Grad. Und, also, aber die nehme ich natürlich auch nicht mit in den Schlafsack. Sicher nicht. Somit, was das so sehe, es war ja schon mal, wo ich da mit dem Defense war ich bei -15. Und es war dann auch so, habe ich auch die Schuhe Dussel und die waren aber nicht so nass. Oder oh, da könnte man mal gucken, ob das die Schuhe waren sogar. Ja, auf jeden Fall, ich kann mich nicht mehr erinnern, es ist, aber das kann man ja rückfolgend gucken. Das heißt, ich glaube, Overnighter oder bei -15 Grad oder so. Und das war noch mit dem Dami, da war der Dami dabei. Der Dami und die Jungs, war eigentlich cool. Und da war es ja noch am Morgen früh. Also ich bin kaum reingekommen. Und dann, das Gute ist ja, der Körper hat ja Wärme, weißt? Also wenn du dann mal ein wenig drin bist oder so, dann wärmt es wieder. Und wie gesagt, die Füße macht mir eh nicht, wenn ich da ein wenig kalt habe. Aber ja, Frank, ich glaube, ich musste auf jeden Fall dann so ganz aufmachen, so dass ich zumindest drin komme. Aber ja, ich bin jetzt selber gespannt. Was hatte ich da für Schuhe? Ich kam kaum drin, das weiß ich noch. Ja. Also. Und es war eh eine knackige Nacht. Also es ging, ich habe mich selber gewundert, weil der hat ja keinen Wärmekragen und es ist ja eigentlich eher ein 3 Jahreszeit des Schlafsack, weil der Defense 6, der ist ja für Winter eigentlich nur. Oder für solche Minusgrade, aber es ging erst noch. Ja, also hat mich gewundert, aber dann, ja, naja, jetzt, was laber ich? Gute Nacht. Guck, der Frank kocht da, der hat da sind Primus, wo so systemisch, wo voll energiesparend ist. So, er macht das in die Cash-Spatzen, wie die Bayern sagen. Dann hab ich gedacht, komm, machen wir auch mal wieder. So wie ich mich. Also, so wie heute. Oh ja. Schon gut Asche drin. Ich mache immer wenn ich so Essen mache, auch wegen Wasser, weil das ist sogar ein wenig mehr. Erstens dann ist es nicht so salzig. Und zweitens, dann brennt es auch nicht so schnell an. Also, Petra, Dieter, ich glaube, der ist für euch.
Ah ja, das dauert schon voll lange. Ich mag halt, ich bin nicht so der Reisfan. Also ich mag schon Reis, aber viele lieber Herdäpfel. Und somit sind die schon eine geile Ergänzung noch dazu, weißt du? Also so. Haben wir den Müllsack noch holen? Oder hast du schon einen Müllsack da, oder? Nein, ist schon einer auf, wo du schon. Ja, ich hol mir gleich. Ich hab was genau wo er ist. Also es ist so. Das. Guck dann jetzt hier. Ich hab's angelegt. Guck mal, im Britten. Ja. Das ist halt das Schöne. Das ist ein Flachschliff. Das ist relativ dünn, also ähnlich wie es SI3 hat ja auch, ich glaube 3,3 und das hat glaube ja auch so 3 oder 3, das hat 3,2 und das hat 3,3 von der Dicke. Also relativ, also somit ein super, guck mal, der Schneid, es ist halt ein super Schneidding und ich müsste noch betonen, müsste ich mal noch testen, aber ich denke, ja, mit dem, weißt du, ich betone ja eh nur, wenn dann mehr so klein Kram, ich bin ja nicht so, weißt du, so. Also für das, was ich mache, langt das locker zum Betonen. Die Frage ist halt, es wird vorne relativ, warte, ich muss immer, dass das Licht drauf kommt. Es ist relativ dünn, dann vorne, wie stabil der Stahl ist. Aber ich gang mit dem Messer nicht eigentlich so um. Also normal dürfte es bei mir zumindest nicht brechen. Ja. Und das ist halt schon beim Carbonstahl schon wegen, der ist halt noch ein wenig zäher und somit wegen, der bricht nicht gar so schnell. Ja. Oh, ja. Ja, also es ist auf jeden Fall, es liegt super in der Hand, jetzt so für Küche auch, so zum Schneiden. Geil, guck mal, da kannst du die reinigen mit dem Schnee. Ja, ich feier's. Also zum Schnitzer geschnitzt habe ich schon gut mit. Ich habe es auch schon mal nachgeschliffen. Super. Das zum Schnitzen, super. Also klar, ein Scandi ist noch ein wenig besser. Das ist klar. Aber trotzdem, der ist so schneidvoll. Also ja. Bin zufrieden. Und halt die Länge und Ding ist für mich optimal. Also. Ja, man merkt, ich glaube, die Stirnlampe habe es gar nicht so lang. Ist die noch hell genug? Ich habe noch die andere. Also, guck mal. Geil. Also das Auge ist mit und das sieht jetzt richtig. Also die Herdäpfel wertet das für mich jetzt noch enorm auf. Und ich könnte ja, die habe ich gestern schon, die waren übrig, die habe ich gestern gekocht. Und das kannst du ja auch kalt essen. Ich könnte es jetzt eigentlich ja schon. Na, den lasse ich raus. Ich könnte das jetzt, ich müsste es nicht mehr kochen, so. Aber hier habe ich das schön frei gemacht. Hier Glut. So, dass der Griff nicht, ja, das lange, und so kann ich mal ein wenig umrühren. Also, die ist schon fertig. Ah, du machst nur heißes Wasser drin, ja. Also. Guck, seht ihr da, wie es hier schon köchelt. Ich habe es jetzt kaum drauf, weil die Glut schon so heiß ist. Ne? Geil. Also. Ich lasse jetzt 3 Minuten drauf und dann ist sie. Also, guten Appetit. Frank, ein guter. Ich muss noch 10 Minuten warten. Muss es 10 Minuten ziehen? Ja. Sag mal, was darf man sagen, was ist? Oder? Das ist normales Trekking. Das hast du, ja. Muss ja Da, nicht. sag mal, ist noch ein wenig. Oh ja, sieht auch nicht ganz schlecht aus. Was ist jetzt da, der Käse, das Braune, oder? Warte, da wird es beschlagen sicher.
Das Schmier. Ah, früher. Oh ja. Ja, das helle sind Nudeln. Das andere sind Zwiebeln. Achso, das sind noch Zwiebeln. Also, er denkt, hast du das für einen alten Käse? Oh ja, aber das duftet aber gut aus. Das ist, glaube ich, auch die Zwiebeln. Oh ja. Und danach machen wir einen geilen. Oh, guck mal, wie es schön köchelt hier. Danach machen wir einen geilen Tee. Grog. Käse machen wir noch. Okay. Guck mal, da wird von hier auch noch gewärmt, von alle Seiten. Oh ja, muss vielleicht sogar noch mal wegen Wasser nachfüllen. Also, guck hier. Fertig. Frank hat gerade geguckt. Jetzt gerade 0 Grad rum. Kurz vor. Test. Ich habe vorher schon probiert. Deswegen ist es eigentlich nicht der erste Test. Aber da war es noch nicht ganz. Oh ja, schön. Das, also, oft sieht so Fertignahrung gar nicht so lecker aus, aber das sieht sau lecker aus. Gute. Und schmeckt auch gut, merci. Ja, dies war da bald so witzig, oder? Ja. Es ist jetzt top. Schön heiß, nicht zu salzig. Wie gesagt, die Herdäpfel wertet es echt brutal auf. Aber das wäre so auch lecker. Machen wir mal so. Dass wir beide drauf sind. Ha, geil. Linse sind eh geil. Auch nur Linse und Herdäpfel sind so geil. Und somit Reis. Reis ist sicher gesünder und so. Also, ja, Meinungen gehen ja auseinander. Aber zumindest ist Reis gesünder wie Nudeln. Ja. Und? Wie stehst du? Super. Gut? Zufrieden. Ja. Und Nudeln sind durch, ja? Ja. Ja. Das ist ja eh schon vorgekocht. Ah, oh ja. Mies ist ja sogar verzehrfertig. Ich habe jetzt schon, ich habe alles in Müll, ich habe die 2 Beule, Dose Beule im Müll und die Verpackung. Mm. Ja, was eine schöne Glut. Da können wir nachher, jetzt wegen Kochen haben wir ja bewusst bald wegen flach gehalten und da können wir nachher zertrümmern und mit so einer Glut, ey geil. Und wir haben ja noch trockenes Holz, aber da könntest du jetzt auch gut nasses Holz oder schön drumrum und ja, geil. Warte mal so, das ist Fire and Food. Wie soll ich es wieder nennen? Fire and Food, oder? Guck mal, Frank in the red light. Ja, langt doch. Ja, und nach dem Ding, oder? Frank, wie sieht's aus? Machen wir den Tee, nach den Grog, nach dem Essen, oder? Ha, ja, geil. Machen wir es am besten. Geht es auch in dem Topf oder ist besser im oder? Ich habe noch eine Tasse dabei. Du hast sogar eine Tasse noch dabei? Ja. Aber kochen damals am besten in dem oder? Im oder? Ich spüle aus. Das ist auch geil am Schnee. Den spülst du dann geil aus mit dem Schnee und. Ja. Super Mahlzeit, die erfüllt jetzt so. Dazu ein wenig Wasser, cheers. Du brauchst es sowieso. Guck, jetzt habe ich auch ein wenig getrunken. Was? Du brauchst es eh für die Nacht, die Wärme. Ja, ja. Bei dem dünnen System. Ja. Und ich müsste eigentlich gucken, ich weiß nicht, ob ich es nachkriege, aber dass die immer noch plätschnass. Ich habe jetzt auch noch geil. Ich habe jetzt
die sind wenn kalt, aber mir ist nicht unangenehm. Mir macht so, wenn die Füße dann mal wenn kalt sind, macht mir gar nichts, weißt du? Aber trotzdem, das kann, wenn es eh schon so knackig ist und dann hast du noch arschkalte Füße oder nasse Füße, ist nicht gut. Aber die Feuchtigkeit, ich hatte schon mal, bin ich mit nassen Füßen, das war auch mit dir, Frank, haben wir eine Tour gemacht, da war Karl noch dabei, Wintertour. Und da habe ich mich am nächsten Morgen gewundert, warum der Schlafsack außen auch so komplett nass war. Und das geht halt natürlich die Verdunstung, weißt? Ich bin mit nasse Socke auch rein, weißt? Das ist ja eigentlich auch dumm, aber meistens wärme ich die Socke dann durch meine Körperwärme. Und auf jeden Fall war außen kompletter Schlafsack, komplett nass, aber nur da an den Füßen, weißt? Weil der da eine nasse Socke hatte. Ja. Deswegen ist besser eigentlich dann, und so werde ich es machen, weil, wie gesagt, ich ziehe die nasse Socke aus und gut ist. Und notfalls habe ich ja einen Frank als Ersatz eine Franks Socke. Also, ein guter, falls ihr auch gerade esst, ja. Seo. Gott, cozy, halt. Mhm. Ja. Cozy, cozy, cozy. So, ihr kennt es sicher auch, nach einem guten Mahl, beide sind wir pappsatt. Und jetzt noch so, weißt du, so wegen ein kleiner, oft ist sie da nur wegen ein Stück Schokolade, so ein 85er, aber den habe ich jetzt für Petra und Dieter. Und ich bin gespannt, ich kenne den noch gar nicht. Das ist auch da, wo mein Liebling Nusse-Schokolade ist, mit einer vollen Nusse, wo mir das Maiglöckli 15 Tafel geschenkt hat. Also das ist die gleiche Marke, aber das kenne ich jetzt nicht. Und der Frank probiert jetzt auch wegen. Er ist normal nicht so Schokolade-Fan, aber... Oh, geil, ja. Jetzt gerade wegen. Ja, Alter. Frank hat ein Stück noch. Oh. Und? Süßer Puffreis. Ah, so wie Puffreis wegen. Ah, geil. Ja, und okay. Ja. Sau süß. Oh, sau süß ist ja nicht ganz meins, aber weißt du, dann isst man wegen, dann isst man nicht zu viel. Das ist immer so. Oh, aber geil. Ja, und sausüß, ja, ist süß, aber jetzt nicht über, ich finde es jetzt nicht mal zu, unangenehm süß. Weil es gibt ja auch, warte, machen wir auch mal auf Rot. Es gibt ja so, weißt du, so, wo es, ja, also ich finde, vielleicht weil meins jetzt auch sehr herzhaft war, also ich feier's. Also, Dankeschön euch zwei, geil. Mit mir weg. Komm. Danke. Nicht? Nein, ist nicht. Sicher. Sicher. Sicher nicht. So, guck, ich ziehe den vielleicht leer. Du. Weißt du, also, ich habe das Gefühl, wenn es so rot ist, sieht man schlecht. Also. Halb Feuer, halb nicht. Ja, so süß fixt halt auch an. Also, mir ist ja auch normal. Aber ich glaube, ich ziehe den jetzt weg. Komm, Frank, noch gleich weg, oder? Nein. Nicht? Ah, guck, der ist sogar unterteilt in so Rippli. Komm, dann hebe ich noch eins auf. Also, cheers. Topf habe ich schon gespült. Der Rum kommt zum Schluss. Und macht man den schon kochend. Kochend, dann der Tee und
und dann einen Schuss rum, oder? Genau. Oder wie? Ja. Er ist ein Teebeutel. Ah, das steht. Ja, also. Was hauen wir dann auf den Topf? Was denkst du? 2 Teebeutel, oder? Mach ich den mal voll. Oh ja, mit Wasser. Wie viel Wasser hast du noch? Ich habe jetzt noch 0,75. Aber ich habe noch Oh. die Die ist noch ganz voll. und die andere ist noch heiß, glaube ich. Ja. Ich glaube. Ist ja lange, oder? Na, so. Von der Menge. So. Tu das immer wenn. Dass ich den Griff immer noch lange kann, weißt du? Dass der Griff nicht. Dass ich ohne Handschuh oder Ding. Ja. Top Feuer. Das. Ist jetzt schön warm jetzt. Ich tue jetzt vielleicht schon mal ausziehen. Aber es bringt auch nichts. Die müsste, wenn jetzt trockene Socke hätte und gang wieder in die Schuhe, bringt ja gar nichts. Also die Schuhe müsste halt auch trocknen. Ja. Oh, Klapp. Frank hat einen Klappbecher. Ja, dann suche ich aus mit dem Topf und du aus dem Becher, okay? Ja, 2 lange, oder? Oder im Prinzip langt auch noch, oder? Oder? Oder was sagst du? Guck, Frank hat hier einen Je nachdem, wie lange man es hier lassen. Bergkräuter. Minz. Ja, ich habe jetzt bewusst nicht so viel Wasser, oder wie? Weißt, auch zum, reicht auf jeden Fall einer. gell? Und mir. Manchmal mir wenig Wasser sparen und weißt, Ja, als Ausgleich machen wir lieber gleich wegen mehr rum, weißt? Habe ich jetzt weil du man, das ist wenig ist das nicht. Ich glaube, das schaffen wir gar nicht. Ich habe die 2 Dinger habe ich halt. Aber dann komm, mitnehmen, zurücknehmen kann man immer noch. Warte mal. Das ist 50 und hier 148 Milliliter, ganz klein geschrieben. Und das ist 3. Also wenn das 5 sind, das ist 3, dann ist da, ja, dann ist das 90, dann ist das, ja, 150 und 90, ja. Ah ja, so ist lange, ist 0, dann 0,24, also es ist ein Viertel, das ist ein Viertel-Liter rum. Hä? Das ist ja ganz schön viel. Ah nein, das sucht man nicht. Du, dann lass den mal weg. Aber, und es ist ein Ele rum. Oh, guck, der Tee. Den kocht schon fast. Oh, guck mal. Da ist er. Guck, da ist er. Eine Spinne, die ist gerade gesprungen, gell? Irgendwo kam die. Irgendwie habe ich. Aber ja, fein. Ja, wo war die? Oh, Scheiße. Hoffentlich. Weißt du, was sie kam? Wir haben die war irgendwo beim Feuer im Moos. Oh ja. Und ja. Die war vielleicht im Winterschlaf schon, weißt du? Scheiße. Die haben wir natürlich jetzt. Ja. Aber gut, dass sie nicht verbrennt ist. Das ist schon mal. Oh je. Guck, da ist sie jetzt. Ja, sie darf jetzt halt auch nicht zu nah ans Feuer. Hallo? Du musst jetzt halt auch ein wenig aufpassen. Ja, aber Spinnen sind zum Glück nicht, die sind ja zum Glück nicht, wie sagt man, die überstehen Kälte, gell? Die sind jetzt nicht so kaltempfindlich wie mir. Aber trotzdem, minus 10 Grad, ja. Die war jetzt sicher irgendwo schön eingeschützt. Guck mal, auf meiner Haut fühlt sie sich jetzt wohl. Kommen Sie da aufs Moos.
Start es. Ja. Oh ja, guck mal. Ja, fein. Guck, schön der Moos. Ja, fein. Schön der Moos. Oh. Es ist ganz schnell. Wasser kocht. Was? Das ist denn? Guck, kann super angreifen, zumindest hinten, so, zumindest, ja. Hey, wo habe ich meine Stecke? Ich habe doch extra so. Oh ja, Frank macht ihn schon. Alter, dann kannst du den wieder wegnehmen. So. Ja. Jetzt wieder chaotisches Video. Oh, guck, wo läuft sie jetzt da? Sie sucht sich. Siehst du, die hat mit Schnee kein Problem. Sonst wäre sie auf dem Moos geblieben. Ja. Du, du hast da nichts gesehen. Irgendwie habe ich das Gefühl gehabt, als ob die so gesprungen ist und auf einmal war sie da, weißt du? Irgendwie als ob. Ich habe nichts gesehen. Ja. Also guck, der zieht schon gut, der Tee. Ja, Frank, ich würde sagen, soll man. Frank, du kennst dich aus mit Grog. Ich habe nicht. Soll man, das sind 0,9 Milliliter. Also das ist 0,01. Was haben wir jetzt da? Vielleicht 0,03. Dann haben wir im Verhältnis von 3 Tee zu 1 rum. Das ganze Ding da reinschütten. Normal machst du einen Schuss, Schnapsglas. Ja, aber weil wir halt auch nicht mehr Wasser haben, weißt du? Weg jetzt nur wegen dem Ding dann nochmal irgendwo an den Bach rennen oder soll man nochmal, das können wir auch machen, Nachtwanderung zum Bach? Da aber. Ja? Und dann wieder hochsäckeln. Ha, ja. Ja, also. Ja, dann schmelzt lieber Schnee. Ja, dann machen wir halbe, dann hau ich das halbe, aber schon drin, oder? Das ist rentiert. Du, ich kenne mich nicht aus. Was? Nachfüllen kannst du immer, wenn du gleich 4 reinmachst. Stimmt. Also, dann mache ich. Komm, wir sind live dabei. Kann man jetzt ja schon mal drin hauen oder muss man ein wenig kühlen noch? Das heißt auch Tee mit Rum und nicht Rum mit Tee. Geil. Ah, ja. Ja, ich bin ja nicht mal eigentlich so rum, wenn meistens, ich trinke ja nur Whisky, aber ein Kollege hat quasi, der mag gar keinen Rum, hey, da hat man mehrere Flaschen, geile Flasche. Udo, wenn du siehst, merci auch an der Stelle nochmal. Herzlichen Dank für den geilen, richtig edle, teure Rum zum Teil, weißt du, so 15 Jahre alt und so mit Auszeichnung und ich kenne mich da auch nicht aus, also so 200 € Flasche und so, also unglaublich. Aber er trinkt gar nicht mehr und ich habe da mal gedacht, ja, oh, ist nicht mal so not too bad, weißt du. Also Whisky ist mir irgendwie noch ein wenig lieber, aber du, ist lange vom Ziehen. Wie lange zieht so ein Tee? Ich lasse ihn immer 10 Minuten. Also, dann lassen wir noch ein wenig drin. Dann machen wir jetzt eine schöne. Also, Udo, auf dich. Dankeschön für den geilen Rum. So, oder? Ja, ist gut. So machen wir schon. Da können wir noch nachfetten. Genau. Ja. Ich glaube, wir wollen klein nachfetten, so wenn ich denke, ja. Weißt du, so, das nochmal so ein schöner Abschlussföhn. Das Guck, jetzt haben wir auch was zum Rühren. Ich lasse den Lappen einfach noch drin. Frank, kannst du schon mal. Oder so. Ach so, du willst ja umrühren, genau. Vielleicht ist schon mal ein wenig um, oder? Mal einen Schluck, mal testen. Ja, was hast du Schluck? Du halb. Ja, gut ist doch halb. Oh ja. Oh ja.
Ja? Merkt man? Also der Tee könnte ein wenig länger ziehen, finde ich. Ja, Komm, rum merkst du auf jeden Fall. komm, nimm du den Lappen, nimmst du dann noch den Restlappen? Ja, man merkt darum. Jetzt bin ich gespannt, Oh, die Sequenz geht schon wieder 14 Minuten, unglaublich. Also, cheers. Oh, wenn man so dran schmeckt, schmeckt man aber nur der Tee. Oder der dominiert. Bin ich jetzt. Ja, irgendwie. Ich schmecke mehr Tee wie Rum. Ja, ganz klar. Also für mich gehört noch ein Schuss Rum rein. Ja, da macht ihr einen rein. Ja klar, aber warte mal. Mir reicht es so. Echt? Ja, ich will nur ein wenig Rum. Du, wenn wir schon dran sind. Also ich hau das. Frank, komm, den hauen wir noch weg. Du auch noch gleich weg, oder? Komm. Komm, gib. Aber ein wenig. Ja, logisch. Kennst du mich. Ja, bitte, hör schon. Ja, was? Der muss ja weg. Oh ja, komm, jetzt hauen wir ihn weg. Ja. Geil. Jetzt haben wir. Ja, ist doch geil. Du, was weg ist, ist weg. Weißt du, und ist ein Edelrum. Normal macht man das ja auch nicht, auch bei Whisky, dann in Edelstahl, weißt du? Aber ja, ich habe den heute Morgen umgefüllt. Boah, Alter Verwalter. Oh, Ja? Ja? ja, Oh, jetzt? Cheers. Prost. Jetzt, cheers. Ich bin kalt. Es brennt schon, so weißt du, die Speiseröhre langsam runter. Also. Oh ja. Oh, jetzt ist er gut. Jetzt ist, weil das andere war ja zu verwässert. Das ist ja dann weißt du, wie so ein Whisky mit zu viel Soda. Das schmeckt ja nicht mehr. Das ist ja dann, ja, dann kannst du gehen. Ja, jetzt ist er gut. Jetzt mal, also. Weißt du, mir als Piraten, das gehört halt wegen mehr rum drin. Ich glaube, original ist auch. Grog klingt schon nach stark eigentlich, oder? Ja, Grog klingt für mich, oh, das ist ein hartes Gesöff. Aber ja, ich feiere ihn jetzt so voll. Das ist perfekte Mischung für mich. Liegt so ganz klein, wenn es weniger sein, aber nein. Das, weißt, guck, was mir für schönes Feuer hin. Ja, immer schön nachlegen. Wenn nochmal, da immer ein wenig durchgesägt, dass nicht die Dinger ganz so lang sind. Ja. Also, 17 Minuten. Frank, ich glaube, mir sagt gut Nacht, oder? Ich gucke jetzt noch, dass ich vielleicht einigermaßen die Schuhe. Aber ich glaube, das ist utopisch. Weil, wenn sie zu nah am Feuer machst, verbrennt sie, weißt du, oder verbrennt die Sohle. Das ist eigentlich, ja. Ja, mir wohl sein. Du, Frank, ich nehme vielleicht doch die trockene Socke, wenn jetzt -10 wird. Aber komischerweise um die Füße mache ich mir null Sorge. Mehr um den Oberkörper. Aber selbst da denke ich, der Schlafsack, ich habe -5. Also das ist zwar Limit, aber -5. Dann das Inlay, sind wir großzügig, macht nochmal 3 Grad. Komm, sind wir auch klar. Nein, sagen wir nur 2 Grad. Weil Stünd, 2, dann bin ich schon bei -7. Wenn ich beide Kittel anlasse, das Problem ist, ich habe das auch nicht vortestet. Ich fühle mich jetzt so gleich irgendwie, wie sagt man so, Presswurst, weißt du, so, weil ich die Fließjacke habe ja drunter, die ist voluminös und die passt eigentlich, der Überkittel passt eigentlich ohne, wenn nicht Fließjacke drunter ist, einwandfrei, weißt du, jetzt ist so. Also, und der Schlafsack habe ich ja auch in bewusst die kleine Größe, wo eigentlich nur bis 1,75 Körpergröße ist. Ich bin 1,82, weißt du, aber ich bin ja schmal. Also, ich hoffe, dass weil das ist ja auch scheiße, wenn du dann so, weißt du, wie so ein Whisky
Weißt du, wie der Boris damals im Brenta, weil der Brenta super eng geschnitten ist und dann bringt dir selbst der Brenta nichts. Weißt du, wenn es zu eng ist, dann tust du das Loft ja verdrucken, dann ist ja die Isolierung schlecht. Ja. Also, ich berichte morgen. Mir sage Gute Nacht Frank. Gute Nacht. Bis, es wird auch das letzte Mal Gute Nacht sehen, gell? Schlafet wohl, mir auch. Bis dann. Ciao.